Ich möchte dir noch ganz kurz einen praktischen Tipp mitgeben, wie du die Bibel gewinnbringend kannst lesen. Lest die Bibel immer bettend. Du brauchst Hilfe. Der, wo damals die Schrift inspiriert hat, ist der gleiche, wo heute dich inspirieren will, die Schrift zu verstehen. Also bitte mal, der Heilige Geist, uns zu helfen beim Lesen. Bevor du also anfängst mit Lesen, das Erste, was du machst, bett. Bitte, Heiliger Geist, hilf mir jetzt, das, was ich lese, zu verstehen. Und dann das Zweite, les bettend. Also, wenn du am Lesen bist, stell Fragen an Gott. Warum steht das da? Was ist gemeint? Wo will das der Text ane? Das verstehe ich nicht. Hilf mir, das zu verstehen. Manchmal kommt die Antwort sofort und manchmal geht es vielleicht auch ein paar Tage und plötzlich kommt die Antwort. Mega spannend. Und dann zum Schluss, und das ist das, was oft ein bisschen vergessen wird, man hat zwar den Text verstanden, aber der dritte Punkt ist, beend deine Zeit von der Bibellese mit Gebet. Und bitte, Heiliger Geist, und frag ihn: Heiliger Geist, was bedeutet das jetzt für mich? Was soll ich aus dem, was ich da verstanden habe, für mich umsetzen? Was willst du mir persönlich sagen? Und wenn du die drei Gebete in deine Bibellese integrierst, wird es absolut spannend und gewinnbringend, das verspreche ich dir. Und manchmal gibt es vielleicht Texte, wo du sagst, da verstehe ich jetzt nicht. Dann leg es auf die Seite, leg es Gott an. Und er wird dir Schritt für Schritt Neues zeigen.